Bonjour zusammen. Sie ist timid, auch wenn es nicht so aussieht. Und bei jedem spielt sie gern Theater auf einer Bühne. Dominique Baumgarten ist unser Gast bei Frach oder Fresh. Die Bühne von der Sylvain Honoré, wo wir jetzt treffen, ist die Sonnekiste, ein Restaurant. Die Rapporte kann sie wieder öffnen, aber nur für die Beangestellten. Und wie es ankommt, das sehen wir gleich. Seit der Mitte-Hornung ist es wieder möglich. Das Restaurant Sonnekiste kann Leute vom Böll am Tisch empfangen. Die Patronne Sylvain Honoré hat eine Konvention unterschrieben mit der CAPEB, Böll-Föderation, eine Chance in dieser komplizierten Periode. Das ist jetzt eine ganz andere Situation für uns. Alles hat jetzt changiert. Servieren, Bestellungen, Menü. Man weiß nicht, wie viel Inkäufe, wie viel nicht Inkäufe. Es ist on marche un peu à l'aveuglette, wie man sagt auf Französisch. Mais bon, on marche. C'est l'essentiel. Da kommen noch Zwiebeln dran und noch ein bisschen Speck. In der Küche brätelt der Plat du jour. Hausgemachte Spätzle oder Grumbeeren mit Kolbspiccata. Der Koch, der schon seit 20 Jahren durchschafft, passt sich auch an, so gut er kann. Vorher haben wir nicht überlegen, wie viel das wir kaufen wollen und wie viel das wir machen. Vorher haben wir gemacht und gemacht und gemacht. Und ist fort. Jetzt ist es ein bisschen anders. Es ist eine Gymnastik. Ja, bald schon. Die Sonnekiste kehrt zu den wenigen Wirtschaften um Strasbourg, wo erlaubt sind, BTP-Angestellte zu empfangen. Auf der Baustelle in der Nähe wird das ziemlich gut angesehen. Das kommt doch plaisir wieder über den Wirtschaft gehen. Ja, ist klar. Für Handwerker, die monatelang im Kalten draussen haben müssen Mittagessen, sind Wirtschaften wichtig. Konvivialität, die Hygiene, man kann auch profitieren, man kann aufs Toilette gehen und etwas anderes sein. Wir sind in Moritz am 4. vom Chantier bis am Mittag, wenn man eine kleine Coupure machen kann und etwas anderes sein, das ist angenehm für alle. Bonjour, Monsieur. Je peux voir votre carte, s'il vous plaît? Merci beaucoup. Au place. Besser kann es gar nicht sein. On vous a réservé cette table. Ja, wir sind schon zweimal kontrolliert worden. Sie sind auch scharf da drauf. Ich riskiere eine Amende natürlich. Der Client riskiert eine Amende und eine Fermeture administrative. Es ist ziemlich gesalzen. Sylvain dirigiert die emblematische Wirtschaft seit 30 Jahren und hat schon manche Promis empfangen. Der Name vom Restaurant bezieht sich auf die Geschichte vom Robert-Sauer-Viertel, wo zuerst viele Gemüsehändler sind. In dem Lokal ist Sand auf den Boden gestreut worden. Die Holzschö haben nämlich viel Erd mitgebracht. In der Wirtschaft ist Kontakt das A und B. Bösen, le plus beau village du monde. Ah ja, macht's plaisir. Und wie? Und neu. Und Bicyclette. Merci, ça, Auf jeden Fall ist es besser warm zu essen, wie an den Kaskut. Nachher kommt es darauf an, wie wir sind in Strasbourg. Zielwell mit der Sonnekiste ist ein bisschen im Gessel. Aber wenn man es kann, und wenn man fährt man vielleicht erst der Frucht und dass man im Verkehr auch, was man wieder zurückkommt. Vielleicht ist wegen dem das Restaurant nicht unbedingt voll, auch wenn die Menü zum Mitnehmen weiter funktionieren für gewöhnliche Kunden aus der Nachbarschaft. Ja, ich habe mir gehofft, effektiv, ja. Und wenn ich die Konvention hatte und die Permission, wie es so kalt ist, macht es vielleicht ganz anders Sinn. Das Erlaubnis ist vielleicht spät gekommen, aber die CAPEB hat sich investiert, für das Restaurant die Leute vom Böll irritieren öffnen können. Am Anfang war es schwierig, weil die Leute nicht daran geglaubt haben. Da ist es nicht möglich. Als Wirtschaft geht aufmachen für die Leute vom Boi. Man hat es geschafft. Dadurch klappt es. Auch die große Wirtschaft und auch die kleineren ist wichtig, dass alle arbeiten können und dass unsere Leute auf dem Boi also eine Wirtschaft finden, wo sie gehen können. Im Elsass sind es mittlerweile 20 Wirtschaften, die mit dem BTP arbeiten, bis einmal wieder wie vorher öffnen dürfen. Sie isst lieber Süß, überhaupt Schokolade und findet, dass das Lebenswichtigste ist im Leben. Wir empfangen Dominique Baumgarten bei Frach oder Fresh. Ich heiße Dominique Baumgarten
Grand Didier. Und ich bin Sekretärin im Dörfel, nicht weit von Morlen. Und Präsidentin von der Globule, das ist ein Verein, wie das Blutspenden organisiert. Blutspende, was ist das für dich? Leben retten, das ist das Erste. Und ich glaube, das ist etwas, wie jeder machen kann, wenn er nicht krank ist, natürlich. Und wie nichts kostet. Bist du frech oder frech? Nicht frech und nicht frech. Ich bin mehr timid und habe nicht gern, wenn die Leute frech sind. Sport oder Kultur? Alle zwei. Ich laufe viel. Ich gehe alle Morgen zu Fuß auf die Arbeit, also 3,5 Kilometer, 4-mal im Tag. Was gefällt dir auf der Bühne? Alles. Ich bin eben anders und justement, mit dem, dass ich timid bin, wenn ich auf der Bühne bin, habe ich nicht meine Wörter, bin ich nicht ich und das habe ich gern. Sur oder Sees? Sees. Was? Alles. Schokolade. Das Buch schreiben, was wäre der Titel? Die Hoffnung. Hoffnung in was? Ins Leben. In die anderen. Was könnte man da noch wünschen? Ich habe schon alles. Die Liebe, das ist für mich, was am wichtigsten ist.